Das hier sind die Echo Vintage White Switches. Sie sind extrem günstig zu haben und sind außerdem die leichtesten Switches von Echo, was sie zumindest in Theorie auch sehr gut fürs Gaming macht. Ob das wirklich so ist, wie der Sound der Echo Vintage White ist, sowohl Stock als auch Looped, und wo die Vor- oder auch Nachteile liegen, das erfahrt ihr im Video. Außerdem werde ich es auch noch mit den Echo Machogen und den Echo Jelly Black vergleichen. Die Vintage Whites gibt es auf der offiziellen Echo Page für einen Preis von gerade einmal 9 € für 45 Switches. Fairerweise muss man aber sagen, dass man dort noch gut Mehrwertsteuer und Versand drauf zahlt und man deshalb für ein Paket ungefähr 25 € bezahlt. Auf AliExpress bekommt ihr die Switches schon etwas günstiger für um die 15 € pro Paket. Dort habe ich sie auch bestellt. Die Echo Switches kommen so in einer schicken Box, in der jeder Switch einzeln sauber verpackt wurde. Finde ich ganz cool, vor allem wenn man verschiedene Echo Switches hat. So wie alle Echo Switches hat der Vintage White 3 Pins. Er lässt sich ja so ziemlich jedes Keyboard einbauen, das hot swappable ist. Für North-Facing LEDs beim Keyboard hat der Switch so einen offenen Schlitz. Dort kann die Beleuchtung der Tastatur ohne Probleme durchscheinen. Der Echo Vintage White ist wie schon erwähnt neben dem Echo Jelly White der leichteste Switch, den Echo anbietet. Und nein, da meine ich nicht, dass er am wenigsten wiegt, sondern dass die Betätigungskraft am geringsten ist. Mit dem Radiant Red hat Echo beispielsweise auch Switches, die sich mit 53 Gramm etwas schwerer auslösen lassen. Der Vintage White hat gerade mal eine Operating Force von 35 Gramm. Das ist schon ziemlich leicht. Durchschnittlich haben die meisten Switches, die man so kennt, zwischen 40 und 50 Gramm. Der Echo Vintage White ist ein linearer Switch. Bedeutet, dass wir bis zum Anschlag der Taste keinen Widerstand spüren. Diese Switches sind besonders beliebt bei Gamern, weil sich die Eingabe irgendwie direkter anfühlt und man nicht jedes Mal einen kleinen Widerstand in der Fingerkuppe hat. Außerdem schreibt es sich mit linearen Switches, vor allem wenn sie geloopt wurden, sehr angenehm. Obwohl das im Endeffekt persönliche Präferenz ist, es gibt auch mehr genug Leute, die lieber mit taktilen oder mit Clicky-Switches schreiben, weil dadurch eine Art Schreibmaschinen-Feeling erzeugt wird, was auch sehr angenehm sein kann. Der Switch hat außerdem eine Pre-Travel von 1,9 mm, bedeutet, dass die Eingabe nach 1,9 mm runterdrücken registriert wird, und eine Total Travel von 4 mm. Das bedeutet, dass man den Switch insgesamt 4 mm runterdrücken kann, bis er unten anschlägt. Das sind im Grunde ziemliche Standardwerte. Der Switch hat einen extremen, ich weiß gar nicht, wie ich das auf Deutsch beschreiben soll, weil diese ganze Keyboard-Szene sehr englischlastig ist. Poppy Sound, würden wir jetzt in Englischen sagen. Also, ihr werdet das gleich hören, er hat ein extremes Popgeräusch sozusagen. Wenn man sich nur den Switch-Sound anhört, ohne dass er am Keyboard steckt. Hier mal ein kleiner Soundeinblick, wie der Switch letztendlich im Keyboard klingt, dazu später mehr. Ich denke, ihr hört, was ich meine. Ein Federping hört man im Übrigen nicht, was sehr erfreulich ist. Ansonsten ist der Switch aber tatsächlich auch stock ziemlich smooth und tippt sich sehr angenehm. Dennoch würde ich jedem empfehlen, die Switches zu öffnen und von innen mit einem Schmierfett, am besten Crydox 205G0, zu beschmieren. Dann wird der Sound nochmal besser und angenehmer. Ich hatte anfangs die Sorge, dass die Vintage White aufgrund ihrer geringen Auslösekraft vielleicht sehr schwammig sein könnten und sich billig anfühlen, weil die Gateron Optical Yellows auch eine so geringe Auslösekraft haben und eigentlich schon zu leicht sind, oder die Gateron Clear Switches, die habe ich mir auch mal bestellt, die fühlen sich echt sehr minderwertig an. Und da war ich etwas besorgt. Gott sei Dank ist das bei dem Vintage White nicht so. Trotz nur 35 Gramm Auslösekraft sind sie sehr angenehm zum Tippen oder Spielen. Letztendlich sind so leichte Switches aber Geschmackssache und nicht jeder mag sie. Ich würde euch also empfehlen, mal verschiedene Switches auszuprobieren, falls ihr euch nicht sicher seid. Fürs Gaming finde ich die Echo Vintage White aber ziemlich angenehm, da man die Tasten sehr schnell drücken kann, ohne dass man das groß in den Fingern merkt. Letztendlich ist aber auch das Geschmackssache, nicht jeder mag das. Ich für meinen Teil mag es wirklich sehr, obwohl ich eigentlich sowieso fast alle Arten von Switches mag, also was weiß ich schon. Aber genug von der Theorie, kommen wir zur Praxis, dem Sound der Echo Vintage White. Ich habe sie auf 2 verschiedenen Keyboards getestet, da der Sound ja auch immer ein wenig vom Keyboard abhängt, auf dem man sie testet. Einmal die Nextime 75, das ist ein Custom Keyboard mit GMK Clone Keycaps, das PCB von dem Board wurde mit Malerkrepp beklebt und das Case ist von innen mit Schaumstoff gedämmt. Außerdem ist es Gasket mounted. Das zweite Testboard ist die Royal Clutch RK61, ebenfalls mit Malerkrepp beklebt und das Case ist von innen gedämmt. Ihr werdet jetzt verschiedene Soundtests hören, sowohl looped als auch unlooped, auf verschiedenen Keyboards und auch noch im Vergleich mit anderen Switches. Mann, das wird ein Spaß, das alles vorzubereiten. Naja, let's go.
Und das ist der Sound der Echo Vintage White Switches. Ich finde sie tatsächlich auch ungelobt gar nicht schlecht, aber nach dem Loben wird der Sound nochmal deutlich besser. Aber seid euch dessen vorher bewusst, denn wer einmal gelobte Switches hatte, möchte ungelogen nicht mehr zurück. Das ist wie einmal auf einem 144 Hz Monitor gezockt zu haben. Wenn man das einmal gemacht hat, möchte man auch nicht mehr zurück. Wie soll ich das sagen? Der Sound ist fast ein bisschen so, als würde man kleine Bläschen platzen lassen. Ich finde es eigentlich ganz angenehm, mit Sicherheit werden aber auch viele den Sound der Matcha Green mehr mögen. Ich mag tatsächlich beide sehr gerne. Lohnen sich die Echo Vintage White Switches? In meinen Augen ja. Wer auf der Suche nach guten Low-Budget-Switches ist, die einen angenehmen Klang haben und sich leicht auslösen lassen, der kann sich ja mal die Vintage White anschauen. Auch für Gaming sind sie wie gesagt sehr angenehm. Allerdings, für alle die sich noch nicht so mit Keyboards auskennen und nicht wirklich viele verschiedene Switches kennen, würde ich tatsächlich eher empfehlen, etwas schwerere Switches zu nehmen, bei denen ihr das Drücken der Taste deutlicher spürt. Weil so wie ich das bisher gesehen habe, finden die allermeisten Switches mit um die 50 Gramm Auslösekraft etwas angenehmer. Beispielsweise die hier gezeigten Echo Matcha Greens wären da eine gute Wahl für euch. Und falls ihr explizit auf der Suche nach den besten Switches zum Zocken seid, es gibt auch die Echo CS Silver Switches, die lösen schon nach 1 mm aus, haben eine Betätigungskraft von 43 Gramm und eine Total Travel von gerade mal 3 mm. Sie sind also zumindest in der Theorie die besten fürs Gaming. Dennoch finde ich die Vintage White echt sehr angenehm und für alle die ein leichtes und smoothes Tippgefühl mögen, euch kann ich auf jeden Fall die Echo Vintage White weiterempfehlen. In dem Sinne, ich hoffe, das Video hat euch geholfen. Lasst ein Abo da, wenn es gefallen hat und dann sieht man sich beim nächsten Video. Ciao.